Jetzt kommt er rein, jawohl, wir sind drin, komm, komm weg. Press start to play. Jason Freddy hat geschrieben, hallo kannst du dich bitte grüßen, weil ich bin seitdem 3K da, bin und ich versuche immer in deinen Videos zu sein, aber du machst immer andere Bitte, einmal ich. Ja, danke auf jeden Fall, wenn ihr auch mal gegrüßt werden wollt, lasst auch einfach einen guten Kommentar da und viel Spaß mit diesem Video. Vielleicht haben sie nicht gesteppt, jetzt zieht er auf jeden Fall näher, mal gucken, ob wir hier rein sind können. Wir sind rein, gerade haben gesteppt. Ah, Prost, die Kalle macht nur was. Ah, vielleicht gleich jetzt. Die Leute, komm, wir werfen rein. Was ist mit Peyronie? Das kann ich auch nicht schauen. Oh, jetzt noch. Okay, Leute, ich bin jetzt noch mal. Der liegt jetzt richtig nah am Schacht, wir kommen einfach rein. Jawohl, rein. Nice. Ja. Okay, Leute, jetzt bringe ich hier den am Schacht. Wir haben ein Spiel für 50 Cent bekommen. Ja, ich glaube nicht, dass wir die SportsCame kriegen können, aber vielleicht schon irgendwie drei Player. Ja, ich glaube nicht, dass wir die SportsCame kriegen können, aber vielleicht schon irgendwie drei Player. Ich glaube nicht, dass wir die Leute gleich beim Arena schicken. Aber wir werden fast die Kurse kommen. Ja, ich probier's mal noch mal. Komm, stay. Halten. Komm, stay. Jawohl, da haben wir die Leute. Nice. Da ist es hier. Ja, schade, das ist auch ausgefallen. Ja, schade. Genau. Ja, es ist halt knapp. Ja, wir gehen mal zum anderen Stang, weil hier irgendwie... Und jetzt sehen wir so ein Name, um den anderen abwarten zu haben. Dann schaffen wir es ja. So. Ich weiß nicht. Ich glaube, wir wollen jetzt, wir wollen hier so ein. Kommen wir auf den Reisen. Was ist mit Payout? Oh, nice. Okay, da ist die Bahnen ja schon so ein bisschen auf die. Fuck, dann müssen wir auf Jordan. Warum müssen wir noch nicht zurück? Jetzt kommen wir rein. Jawohl, wir sind drin. Kommen. Komm, wir sind rein. Ja, wir sind raus. Nice. Genau so. Genau so. Macho, wir bin neu. Ich weiß nicht. M一点elschaft natürlich. Macho, wir sind drin.